Ich wandte mich und sah an, alles Unrecht, das geschieht unter der Sonne, und siehe, da waren Tränen derer so Unrecht litten und hatten keinen Tröster, und die ihnen Unrecht taten, waren zu mächtig, dass sie keinen Tröster haben konnten. Da lobte ich die Toten, die schon gestorben waren, mehr denn die Lebendigen, die noch das Leben hatten, und besser denn alle beide ist, der noch nicht ist, das Bösen nicht inne wird, das unter der Sonne geschieht.